50 Meter jetzt noch bis zur Startmarke. Das Rennen läuft. Fehler von Felton Roccalli. Beginnt hier im gestreckten Galopp und muss erstmal auspariert werden. Das ist jetzt der Fall. Aber die Spitze geht natürlich an andere. In dem Fall an Highland Yankee, der sich hier vor Juvel U und vor die restliche Konkurrenz setzen kann. Isno Gudavi dahinter in der dritten Position. Dann beginnt auch Ian Stardust aufzurücken. Ist bereits viertes Pferd. Ausgangs des Bogens, Highland Yankee an der Spitze, vor Juvel U, Isno Gudavi innen, Ian Stardust außen, dann Sternschnuppe Poet, das sind die ersten fünf. Sechste Position hat dann Felton Roncalli, der nach dem Start wieder fit Tritt gefasst hat, außen Good Game BR und Schlusslicht Percy LB. Highland Yankee an der Spitze. Highland Yankee führt, 13:09 war die erste Zwischenzeit, die hier Augen gegeben worden ist. Jetzt der Führungswechsel ausgangs des Bogens zugunsten von Ian Star, dass der vorbeigeht. Und Isno Gudavi an der Außenseite geht jetzt ebenfalls näher heran, übernimmt die zweite Position. Ian Stardust vorn, Isno Gudavi außen, Highland Yankee innen, die ersten drei. Juvel U viertes Pferd. Dann sehen wir außen Sternschnuppe Poet mit Good Game BR, innen Felton Roncalli und nach wie vor Percy LB mit der roten Laterne. Parkplatzbogen, Ausgangs des Parkplatzbogens, beide niederländischen Gäste jetzt gleich auf in Front, Ian Stardust und Isno Gudavi. Ian Stardust innen, Isno Gudavi außen, dann Highland Yankee, viertes Pferd ist innen, Juvel U daneben, dann Sternschnuppe Poet, jetzt in zweiter Spur unterwegs, auch Good Game BR versucht sich jetzt an Sternschnuppe Poet ranzuhängen und etwas aktiver am Rennen teilzunehmen, Percy LB. Nach wie vor Schlusslicht. Auf dem Weg zur letzten Überseite die Teilnehmer. Auf dem Weg zur letzten Überseite tut sich nichts. Ian Stardust, Isno Gudavi, Highland Yankee muss hier im Moment schon ein bisschen abreißen lassen. Dafür taucht jetzt Good Game BR außen auf. Er scheint in dritter Position. Sternschnuppe Poet versucht ebenfalls nachzusetzen. Im letzten Bogen Ian Stardust, Isno Gudavi und Good Game BR. Bei Highland Yankee geht es nicht weiter. Sternschnuppe Poet jetzt in der vierten Position. An der letzten Ecke die vorderen drei Pferde etwas weg von der Konkurrenz. Ian Stardust, Isno Gudavi, Good Game BR. Zielgerade ist erreicht und Ian Stardust legt ihn noch einmal zu. Kann sich hier frei machen von Isno Gudavi. Da muss sie noch für Rang 2 kämpfen mit Good Game BR. Vorne ist alles klar. Ian Stardust, dann Good Game BR noch auf dem zweiten Platz. Isno Gudavi wird Dritter. Und Rang 4, vielleicht innen, Felton Roncalli oder in der Mitte Sternschnuppe Poet. Das vorläufige Ergebnis für das dritte Rennen. Sieger ist die 6, Ian Stardust mit Bas Krebers. Zweiter wurde die 8, Good Game BR mit Roland Hülskat. Und dritter die 5, Isno Gudavi mit Jan Baas, 6, 8, 5. Vierter dann die 1, Felton Roncalli und fünfter die 7 Sternschnuppe Poet. Das Ganze noch vorläufig für das dritte Rennen. Gratulation, Bas Krebers, Ian Stardust, die Sieger aus dem dritten Rennen, Besitzer der Stall Payday und der Trainer selbst heute im Sulky. Ian Stardust, die Sieger gemeinsam mit Bas Krebers im Preis von Rabatt.